Hi, hallo zusammen zum zweiten Mal für heute. Ja, nach dem ersten Video eben, vor einer Stunde oder zwei, ich weiß gar nicht, jedenfalls ging es um Motorgeräusche, Pleuellagerschaden, wie man das diagnostiziert. Das Video beinhaltete mehr die Frage, da ging es mehr darum, das akustisch zu diagnostizieren. In diesem Video wird es darum gehen, wie man das rein mechanisch prüfen kann und diagnostizieren kann, dass es sich um Pleuellagerschaden handelt. Zumindest dann, wenn der ein leichtes Maß überschritten hat, also schon deutlich zu hören ist. Dann ist das mechanisch ganz leicht nachzuvollziehen oder nachzuprüfen. Und zwar so, ihr dreht die Kerze oder die Kerzen raus, je nachdem um was für einen Motor es sich handelt, also ein oder mehr Zylinder, ganz klar. Dann schraubt ihr den Kurbelwellendeckel ab, da so, dass ihr daran kommt, wo ihr die Kurbelwelle durchdreht, mal links, mal rechts halt. Gut, dann dreht ihr die Kurbelwelle durch, und zwar in Drehrichtung. Und den zu prüfenden Pot, ihr dreht die Kurbelwelle so weit, bis der zu prüfende Pot, also der Kolben des Zylinders, den ihr testen wollt, den OT überschreitet und auf dem Abwärtsweg ist, kleines Stück über den OT weg, sage ich mal, reicht, dann aus der Drehbewegung praktisch heraus aufhören, nicht zurückdrehen, sondern aufhören und dann von oben durchs Kerzenloch mit einem geeigneten Gegenstand, der jetzt nicht spitz oder scharf sein sollte, keine Ahnung, kann ein Holzstück sein, ein rundes, was nicht splittert oder wo nichts von abfällt, oder eben eine Viertel-Zoll Verlängerung in geeigneter Länge, sanft auf den Kolbenboden aufliegen lassen, am besten mit einem T-Griff oder ähnlichem, und praktisch dann runterdrücken. Wenn wirklich das Pleuellager Luft hat, fühlt ihr das halt, indem der Kolben praktisch nachzuschieben ist. Durch die Reibung der Kolbenringe, Ölabstreifringe und so weiter im Zylinder wird der Kolben ja praktisch nach dem OT heruntergezogen durchs Pleuel und liegt am Pleuelauge oben an, und das Ganze, mechanisch Ganze, ist auf Zug, und wenn ihr dann praktisch aus der Drehbewegung herunter anhaltet und es ist Spiel vorhanden, dann könnt ihr dieses Stück, dieses Spiel, diese Luft, sag ich mal, überbrücken, indem ihr das fühlt. Also wenn ihr nachdrücken könnt, Kluck, ihr fühlt es, manchmal hört das, wenn es extrem viel Spiel ist, hört das, ansonsten fühlt man es gewöhnlich mehr. Und gewöhnlich ist es dann auch der Pleuelfuß, das Pleuelauge, selbst wenn das mal Luft kriegt durch langgezogenes Pleuelauge, obwohl ich so ein Symptom wirklich nur bei VMAX zweimal hatte in meinen ganzen, weiß gar nicht, 25 Jahren, wo ich selbstständig bin, war. Aber sonst hatte ich das noch nie mit langgezogenen Pleuelaugen. Also gewöhnlich ist es der Pleuelfuß. Ja, so könnte man es halt mechanisch feststellen. Wenn da nichts ist, heißt das nicht zwingend, dass kein Pleuellagerschaden da ist. Also wenn das, wie soll ich sagen, wenn das Schadensmaß noch sehr begrenzt ist, dann kann es gut sein, dass man das nicht wirklich fühlt. Aber einen, den man deutlich hört, der wirklich am Klockern ist, ziemlich laut, den fühlt man auch. Ja. Das war's eigentlich. Also wieder sehr kurz, nur nochmal zur Ergänzung eigentlich zu dem eben, wie man es mechanisch in den meisten Fällen feststellen kann. Gut. Morgen wird es um was anderes gehen, wieder fahrtechnischer Art. Auch eigentlich halte ich für interessant und wichtig. Gut. Also, man sieht sich. Tschüss.